Ab dem 1. Mai 2013 ist dieses zu mietende 5-Zimmer-Einfamilienhaus bezugsfrei. Das neuwertige Einfamilienhaus befindet sich in München. Dieses 3-Etagenhaus wurde im Jahr 1933 erbaut und 2013 saniert. Es wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Das Objekt verfügt über einen Keller. Es hat 4 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Gästetoilette. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 570 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von 160 Quadratmetern auf. Die monatliche Gesamtmiete des Hauses beträgt 3.300 €. Für weitere Informationen stehen wir Ihnen unter eingeblendetem Kontakt gern zur Verfügung.